so das. Ah, ich seh en, ich seh en, ich seh en. Der is da oben jetzt. Ja. Südwest. Springt er. Soll ich ballern? Ja, mit One Shot, Alter! Alter, mit der Burst, mit der grünen Burst. Mann, ist mer schon wieder so weit. Oh, mir hat einer gesnipert, Alter. Kommt zu mir, Babus. Ich weiß nicht, wo er ist. Der ist wahrscheinlich vielleicht sogar am Berg oben. Ja, am Berg, glaub ich, steht er oben. Und ganz oben. Hau da was her. Jawohl, passt. Da dürfen wir uns aber gar nicht lang aufhalten. Wir haben so weit. Oh, die Sniper nehme ich mit. Die Sniper. Oh, jetzt schießt noch einer mit dem Raketenwerfer. Unter uns. Ah, nicht auf uns. Nein, unten irgendwo. Es sind bloß noch drei, Alter. Jetzt baut er weiter. Jetzt muss er gleich raus sein. Ja, der gegenüber dort. Der muss eigentlich heraus sein. Ah, ich seh en. Ich hab en gesehen, jetzt wart, jetzt hau ich einen anderen Sniper raus. Also, auf 285 ist er.